Hello mitenand! Willkomme zum Official Launch Trailer von GTA 5 Next Gen. Hallo. Und was sehen wir da? Irgendetwas, was wir noch nicht gesehen haben? Ich weiß es im Fall schon nicht mehr. Ein Hund. Viel Tier, dunkt's mir. Ja, schon. Ich hoffe, die sind im Multiplayer auch. Ja, ich auch. Und der Trevor Da sieht irgendwie ein bisschen hoffentlich. klein aus. Oh, look. Ja. Und es ist alles sehr glänzig. Ja, hast du gesehen, ein Rädchen? Und Tier sieht ein bisschen. Ja, die Charaktere sehen manchmal nicht so Next-Gen-mäßig aus, aber Ja, ich habe Ja, es ja schon. schon gedacht. Im Video. Die Umgebung ist geil. Die Umgebung Ja, ist schon. geil, ja. Die So Leute sind ein bisschen, Charaktere, nein. Ja, vielleicht haben sie die Die extra ein Waffen bisschen sehen auch geil Comic aus. halten. Ja. Ja, aber sonst Cool. sonst sieht es schön aus, ja. Da kann man sehr viel dazu sagen zu dem Trailer. Ja. Aber ist ja gleich, es geht dann nur noch ein paar Tage. Genau. Also, ciao zusammen. Ciao zusammen. Tschüss.